Was hemmt uns am meisten? Ist's Reue? Ist's Leid? Mein Schmerz. Heilt er von selbst mit der Zeit? Was will dieses Leben? Wo darf's mit mir hin? Und was werde ich verlieren, wenn ich nicht mehr bin? Du, Seele, bleibst übrig. Das ahne ich schon. Dann löst sie sich auf, die große Fusion von Körper und Seele, von Geist und Verstand. Sind meine Fragen dann noch relevant? Seele, du hast mir das Leben geliehen. Wenn ich du wär, wollte ich ab und zu vor mir fliehen. Mein innerster Kern, der sich das Göttliche nennt. Sind wir nun eins oder sind wir getrennt? Seele, kann ich dir eine Freundin sein? Eine super Frau und schlau obendrein? Mein Teufelchen flüstert, ich bin gar nicht toll. Du schreibst an die Wand, ich sei wundervoll. Übersehen kann ich, überhören nicht. Das ist doch einfacher, sonst käme ich ans Licht. Dann müsste ich ihn bergen, den inneren Schatz. Dann wäre ich erfüllt und am richtigen Platz. Und das macht mir Angst, und Angst beengt. Dabei ist mir der freie Wille geschenkt. Ich höre jetzt auf, mich selbst bebomben. Dann komme ich raus aus den Katakomben von Kleinheit und Enge, von mir selbst erbaut. Eigentlich habe ich seit Jahren durchschaut. Schluss jetzt. Ich möchte vertrauen, auf Augenhöhe mir selbst in die Augen schauen, sonst vermeide ich Leben aus Angst vor dem Tod, obwohl der sicher ist. Also, was soll diese Not? Bevor ich die Augen zumach, mache ich sie auf und sag Ja zum Leben, zum Lebenslauf. Lasst uns verrücken, was Jahre hier stand. Lasst uns rennen mit Fremden, Hand in Hand. Lasst uns dem Leben begegnen in dir und in mir. Lasst uns die Blumen sehen, die hier vor der Tür. Lasst uns die Musik lauter drehen und Freitagmorgens noch tanzen gehen. Ich werde jetzt erstmal die Welt umarmen. Und dann habe ich mit mir selbst Erbarmen. Denn ich spüre mein Glück, wenn ich mir begegne. Es rührt mich zu Tränen, wenn ich mich segne. Es ist für uns alle ein großer Gewinn, wenn ich sage, ich bin die, die ich bin.